Musik Herzlich Willkommen Kunst und Musik Liebhaber Think out of the box, music moving art Kunst und Musik im Einklang? Sich darauf einzulassen ist nicht leicht, jedoch wenn sie es tun, nehmen wir sie nun mit auf eine Reise durch Bilderwelten, gebettet in Stimme und Töne. Vorstellen möchte ich vier Künstler. Malerei Dagmar Hauswald und Sonja Wachter, Musik Troipetti, Film Carsten Florin. Eigenwillige, außergewöhnliche Malerei, gepaart mit der eigenwilligen, einzigartigen Musik von Troipetti. Troipetti hat sich tief mit Herz auf die Bilder eingelassen, mit Feinsinn die Songs für jedes Werk ausgewählt. Eine Symbiose zwischen Malerei und Musik. Alle Songs sind von Troipetti geschrieben und komponiert. Diese außergewöhnliche Zeit verlangt danach, neue Wege zu gehen. Think out of the box. So soll dieses besondere Arrangement von Kunst, Musik und Film, welches viel Zeit und Kreativität braucht, wie ein Geschenk zu ihnen kommen. In Zeiten wie diesen ist es sehr schwer, als freiberuflicher Künstler zu überleben. Somit ist es Carsten Florin und mir ein großes Anliegen, diesen wunderbaren Musiker zu unterstützen. Leider ist sein Konzert in meiner Galerie im Oktober 2020 an Corona gescheitert. Es wäre schön, wenn Sie über das Spendenkonto diesem außergewöhnlichen Musiker helfen, diese schwere Zeit zu überstehen. Sollten Sie sich für ein Bild und weitere Einblicke in meine Galerie interessieren, so haben Sie die Möglichkeit, mit meiner Internetseite Kontakt aufzunehmen. Denn auch meine Galerie und allen Künstlern, die ich vertrete, wirft diese Zeit große Schatten. Kunst und Kultur. So hoffen wir, dass alle zurückkommen. Bilder, die ich vorstelle, werden begleitet mit übersetzten Worten aus Songs von Troy Petty. Hören Sie, sehen Sie, begehen Sie und spüren Sie. Eine Arbeit von mir, Sanya Wachter, mit dem Titel Chinese Fever. Ich weiß, ich fürchte mein eigenes Herz. Ich weiß, ich fürchte diesen neuen Funken. Fühlt sich an, wie in der Sonne angekommen. Wir sind im Feuer Liebes. Rennen nicht. Es ist Liebe. Nur Liebe. Troy Petty mit dem Song Fire. Rennen nicht. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Amen. It makes you the dream you are There are so, so many seasons So many fairy tales Keep us inching forward To this dream they all come back So stop, you don't want to wait for It's been waiting for you So loud in front of you It's so impossible Hold the love We'll always be in blue We'll always keep loving you Just as long as you see it It's right in front of you Your love We'll always be in blue Just as long as you see it It's right in front of you Hold the love Love It will always be in blue Just as long as you see it It's right in front of you Right in front of you Ich zeige Ihnen hier eine meiner Arbeiten Der Titel dieses Bildes heißt Zusammen fliegen Während ich in einer Welt schlafe In der Welt eingeschlafen Beim Zurückspulen eingeschlafen Und es verschwendet Liebe Verschwendest du uns? Es verschwendet uns Lenke deine Liebe Troy Petty mit dem Song Director Scott Fill of theれない From You I slip away So So Sleeping Where Is Still gone Re To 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 Amen. I wanna sleep in a world Sleep in a world Gone real Sleep in a world Wasting wrong Wasting right Wasting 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 We sleep in a world, it's the glory, we sleep in a world, it's wasting love, it's wasting love, it's wasting love. To rent your love, far from you, I slip away soon, soon, I sleep in a world, it's the glory, it's the destiny. To rent your love, it's the glory, it's the glory, it's the glory. To rent your home, to rent your home, to waste your love, to waste your life. Direkt your love, direkt your life, direkt your, direkt your, direkt your. Direkt your love, direkt your, direkt your, direkt your. Jetzt möchte ich Ihnen eine hochsensible Arbeit von mir selbst vorstellen, mit dem Titel He's my brother. Heulen. Heute Nacht könnte ich in einem langen Traum entkommen. Das bringt mich nie nach Hause. Wer träumt, kommt mit. Mondscheinlar, komm nach Hause. Träumt Petty mit dem Song Moonlight Fool. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Oh, come home How late can I escape to the long dream Never getting old than anyone can feel The nocturnal love Always learning life Can you keep your secrets tied Always learning life Can you see me alone Lord, my soul, come home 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 All the ways you hide your life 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 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Moonlight, oh come home Moonlight, oh come home Moonlight, oh come home Moonlight, oh come home Eine Arbeit von ungeahnter Wucht Von der Malerin Dagmar Hauswald Mit dem Titel Thinking Leg dich nicht nieder, wenn du aufbrechen könntest Geh nicht unvollendet Treu Petty mit dem Song unfinished Untertitelung. BR 2018 These lines are always shrinking Don't lay it down And I can finish To rule out any doubt To your commission Settle now When you could be setting up Don't go out and finish Lay me out Obsess of what I'm thinking Make me doubt To rule out any reason To lie down Die unfinished To rule out certain death To my ambition Be setting up And setting up Be setting to settle now I won't go out and finish I won't go out and finish Let me out Won't you see my heart Is shutting down from the most dreaming Let me out To see my heart is shutting down with all my heart now To let it out Let me die and finish To rule out Sunday To my ambition To setting out It's set to settle now I won't go out on a finish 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 Eine spannende Nacht geht zu Ende. Nun möchte ich das letzte Bild eine ganz besondere Arbeit vorstellen mit dem Titel A Gentle Gentleman, scheinbar wissend. Wenn du dich weigerst, das Licht, das ich für dich blute, ich werde die Dunkelheit sein, du wirst der Mondstrahl sein. Ich werde die Dunkelheit sein, du wirst der Mondstrahl sein. Troy Petty mit dem Song I Am The Dark Not with who thinks they're right Despite your advice We're all bound to sink together And if you exist on power In blatant vanity We'll end up making love to your insecurities If you refuse the light, I'll bleed for you I'll be the dark, you'll be the moonbeam I'll be the dark, you'll be the moonbeam Oh, do you think you haunt When your lips are drawing fire Let's put the ego out And kick the fool that makes you too proud Revealing your mortal feelings I'm the dark, you are the moonbeam Lie in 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 the dark, you are the moonbeam Your bright ideas won't shine for long Don't take lightly Don't take lightly Don't take corn unless the crown Born to bleed but forced to lead the crown Don't stand to cry, don't stand to look for smiley Lying in the dark, wababoombe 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 in dieser Zeit kein Live-Konzert bieten konnten, war für sie der Eintritt heute frei. Dennoch würden wir uns über eine Spende sehr freuen. Ich schaue nach vorne auf eine Zeit, in der wir uns ja alle wiedersehen zu Kunst und Musik. Ich bedanke mich ganz herzlich und verabschiede mich. Untertitelung des ZDF, 2020